Assalamualaikum, ich bin Usman. Es ist Teil 1.2 für gute Manieren in sozialen Interaktionen. Allah sagt, verleumdet nicht, do not backbite, denkt gut von anderen, think good about others, for others. Macht euch nicht über andere lustig, do not make fun of others. Erweidere bosses mit gutem, respond to evil with good. Erinnere andere nicht an deine Wohltaten, do not remind others of your good deeds. Macht Platz für andere bei Versammlungen. Make room for others when when you are in gatherings. Erinnere, erweitere den Gruß mit in besserer Weise. Return the greetings in better way. Senke deine Stimme und sprich maßvoll. Lower your voice and speak in a moderate way. Speak moderately. Nennt andere nicht mit schlechten Namen, do not call others by bad names. Grüße die Menschen, wenn du ihr Haus betrittst. Greet people when you enter their house. Jazakumullah khair.